Ende September steppte im Hitzendorf der Bär. Oder nein, nicht der Bär. Die Salitos Dancers waren gemeinsam mit Ivan Fellini zu WM Sounds Italia in die Kirschenhalle gekommen und feierten mit den Gästen der Feuerwehr Berndorf bis in die Morgenstunden. Ewan Fellini heute das erste Mal in Hitzendorf mitarbeiten. Wie war es für dich? Ja, unglaublich. Also wie du mir schon gesagt hast, da geht die Post ab und das ist ein Wahnsinn da, ein Wahnsinn. Wirklich. Ich glaube einer von den besten WM Sound Italia, die wir gemacht haben. Kurz ein kleiner Rückblick auf den heurigen Sommer. Du warst ja ziemlich oft bei uns dabei. Ja, wie gesagt, jetzt der Sommer. Die Sommer WM Sound Italia gehen ja mit heute zu Ende gestern. Hartberg, mega. Oberwart, mega. St. Nikolai, Wahnsinn. Und da heute nochmal. Also man kann sehr, sehr zufrieden sein, weil WM Sound Italia läuft wirklich sehr, sehr gut. Und einmal bist du heuer noch mit dabei. Ja, wie gesagt, jetzt freue ich mich noch auf der letzten WM Sound Italia in St. Martin an der Rad. Da bin ich ja heuer zum fünften Mal. Und ja, bin gespannt, was da heuer abgeht, weil Jahre, sagt Martin, also da wollen wir richtig gescheit Gas geben. Put your hands up everybody! WM Sound Italia! Serie A! Perfekte Veranstaltung wieder. Die Leute sind immer da, sind voll drauf. Ich möchte nur sagen, danke Freiburg Moskirchen. Danke an meine ganzen Freiburg-Kammeraten. Ohne die geht sowieso nicht. Natürlich auch die, lieber Markus, danke. Wir arbeiten immer super zusammen und ich hoffe auch weiterhin. Da möchte ich den Dank gleich zurückgeben. So super wie mit euch arbeiten ist, nicht mit vielen Veranstaltern. Für nächstes Jahr können wir glaube ich schon ein bisschen was verraten. Ja, ein bisschen was dürfen wir verraten. Erste, zweite Märzwoche werden wir natürlich hier in der Kirschenhalle den Tourauftakt hoffentlich mit dir wieder starten. Wenn du lachst, Applaus, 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 für deine Art mich zu begeistern. Hör niemals damit aus. Ich wünsch mir so sehr, du hörst niemals damit aus. Traum, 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 Traum. Hör, Traum, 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 Traum. Hör, Traum, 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 Traum